He's 5 feet 2 and he's 6 feet 4. Fights with missiles on the street. He's all 31 and he's only 17. He was soldier for 1,000 years. Ja, hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Matthias von Mats Gitarrenkurs und Akustik, gitarrelernen.de. Heute wieder mit einem Song aus meiner Lagerfeuer-Songs-Reihe The Universal Soldier. Nicht auf meinen Gesang hören, wie gesagt, ich bin kein Sänger, ich bin Gitarrist. Ja? So, ja, wir schauen uns den Song an, dafür hole ich die Kamera ran, bis gleich. Jo, wir schauen uns das Schlagmuster an. Ich spiele das so, dass wir quasi immer Viertel und dann 2 Achtel im Wechsel spielen. Also 1, 2 und 3, 4 und 1, 2 und 3, 4 und 3, 4 und 1, 2 und 3, 4 und also ab, ab, auf, ab, ab, auf, ab, ab, auf, ab, ab, auf, ab. Das hat einfach damit zu tun, dass die Akkorde Halbtaktik wechseln, oft, nicht immer, aber oft. Und das heißt, dass wir eben 2 Akkorde pro Takt haben, und wenn wir jetzt dieses Muster spielen, dann haben wir für jeden Akkord das gleiche Muster. Es gibt so eine gewisse, wie soll ich sagen, Klarheit. Ja, wenn ich jetzt so ein anderes Muster nehmen würde, wo ich dann quasi innerhalb des Musters den Akkord wechsle, das klingt ein bisschen merkwürdig manchmal. Und deshalb hier ganz klar für jeden Akkord das gleiche Muster sozusagen. Ja. Von der Akkordfolge ist es so, dass wir haben F, dann kommt G7, dann kommt C und dann kommt A. Machen wir erstmal bis dahin. Also F, also wiederholen wir die Akkordfolge nochmal, G7, C-Dur und A-Moll. So, jetzt machen wir mal Folgendes. Jetzt, ich verwende beim F den großen Barré, man kann auch durchaus den kleinen nehmen, ja, schenkt sich nichts. Ich mag es hier ganz gerne, den großen zu verwenden. Wichtig, dass wir eben darauf achten, wenn wir dann zum G7 wechseln, dass der Wechsel relativ, oder nicht relativ, sondern dass der Wechsel schnell geht und dass wir dabei möglichst die Finger möglichst wenig bewegen. Ja, das ist das Entscheidende. Wir machen es mal so, das ist schon nicht so ganz langsam, der Song. Wir haben ja, also das ist jetzt ungefähr das Tempo. Ja, das ist schon nicht so ganz langsam. Von daher machen wir es jetzt mal langsamer und üben mal nur den Wechsel F und G7. 3, 4 und... Wenn es jetzt mit der Anschlagshand direkt zu viel ist, dann machen wir vielleicht einfach gerade nochmal nur den Wechsel F und G und lassen jeden Akkord 4 Schläge klingen. 3, 4 und 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Jetzt machen wir das Ganze so, dass wir jeden Akkord nur 2 Schläge halten. Da kommen wir jetzt ja dahin, was wir eben dann nachher auch im Song so haben. 3, 4.
jetzt mal genau das gleiche und halten jeden Akkord nur einen Schlag aus. Das ist jetzt schon ein bisschen fortgeschrittener. Ich mache es ein bisschen, oder wir machen es ein bisschen langsamer. Wenn du das kannst, dann hilft dir das natürlich auch für jeden anderen Song. Ja, weil der Akkordwechsel F, G7 ist jetzt schon so ein Akkordwechsel, der immer mal wieder vorkommt. Ja? 3, 4 und... darauf, möglichst kleine Bewegungen beim Wechseln zu machen. Ja? Dass diese Finger sich maximal so einen halben Zentimeter von den Seiten wegbewegen, nicht mehr. Ja? Gut. Und jetzt machen wir es nochmal mit dem Anschlagsmuster. 2, 3, 4. Dann schauen wir uns den nächsten Wechsel an, G7 nach C. Da ist es wichtig, ja, dass die Finger sich wirklich nur so ganz minimal bewegen. Der Mittel- und der Ringfinger, die rutschen ja nur so hier so einen halben Zentimeter von der E- bzw. A-Seite auf die A- bzw. D-Seite. Ja, und der Zeigefinger, der macht auch eine sehr kleine Bewegung, der rutscht nämlich nur von der E-Seite auf die H- oder B-Seite, sodass wir da eigentlich eine minimale Bewegung haben. Ja? Da würde ich sagen, da fangen wir direkt mit 2 Schlägen an, also dann 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Versuch, dass du die Bewegung kaum wahrnimmst. Ja? Kann man auch mal sehr gut vor dem Spiegel üben, einfach sich vor den Spiegel stellen und mal die linke Hand beobachten, wie viel sich die Finger bewegen. Genau. Und jetzt mal das Ganze mit einem Schlag. 1, 2, 3, 4. Auch das ist natürlich ein Wechsel, der ständig vorkommt, von daher ist das ein wirklich guter Übeeffekt, wenn du den so übst. Gut. Und jetzt machen wir C-Dur nach A-Moll. Das wäre dann eben... Da ist ja so, dass der Zeige und der Mittelfinger, die bleiben im Prinzip liegen, die rutschen so ein bisschen hin und her, damit der Ringfinger beim A-Moll Platz hat. Und wenn wir zum C zurückgehen, rutschen sie wieder so ein bisschen an die Bünde ran, damit wir weniger Kraft brauchen. Ja? Auch da mit 2 Schlägen anfangen. 1, 2, 3, 4. Und jetzt machen wir das Ganze mit einem Schlag. 1, 2, 3, 4. Auch dieser Wechsel kommt unzählige Male vor. So, und jetzt machen wir mal G7 nach C mit dem richtigen Muster. 1, 2, 3, 4.
Und jetzt machen wir C-Dur nach A-Moll mit dem Muster. 3, 4. Jetzt machen wir diese ersten 4 Akkorde langsamer mit dem Schlagmuster, vielleicht so 1, 2, 3, 4. Und von vorne. Habe ich mich jetzt verspielt, vor lauter. Ich habe gerade nämlich darüber nachgedacht, was jetzt danach kommt. Ja, das sollte man natürlich nie tun. Man sollte immer konzentriert bleiben beim Spielen, damit man dann eben auch wirklich die Sachen richtig macht. Ja, das war also ein schlechtes Beispiel, aber ich denke, es ist klar. Ja. So, wir haben im Prinzip eben ja 2 Takte hier, ne? Also F-Dur, G7 einen Takt, C-Dur, A-Moll einen Takt. Jetzt passiert Folgendes, jetzt haben wir wieder F-Dur, G7, einen Takt und jetzt bleiben wir einen ganzen Takt auf C. Das heißt, es wiederholt sich im Prinzip mit dem Unterschied, so, dass wir eben nicht zum A-Moll wechseln, sondern auf C bleiben. Also mal sozusagen diese 4 Takte am Stück. 1, 2, 3, 4. F, G7, C, A-Moll. Jetzt wieder F, G7 und jetzt C und auf dem C bleiben. Nochmal. 3, 4. F, G7, C, A-Moll. F, G7. Jetzt den ganzen Takt C. Und nochmal 3, 4. F, G7, C, A-Moll. F, G7, C. Und den ganzen Takt. Ne? So, jetzt kommt Takt 5 und 6. Entspricht Takt 1 und 2. Also wieder F, G7, C, ja, nochmal, F, G7, C, A. Schon mal die ersten 6 Takte komplett. 1, 2, 3, 4. F, G7, C, A-Moll, F, G7 und jetzt C den ganzen Takt. Jetzt F, G7, C, und jetzt kommt Takt 7 und 8. Takt 7 ist einfach nur F. Und in Takt 8 machen wir G und G7. Und das ist jetzt wieder mal so ein Beispiel dafür, warum es durchaus extremst sinnvoll ist, den G-Dur mit Mittel-, Ring- und kleinem Finger zu greifen, weil wir jetzt nämlich von G nach G7 wechseln. Da seht ihr, dass nur der kleine Finger und der Zeigefinger sich so minimal bewegen, während der Mittel- und der Ringfinger liegen bleiben können. Wenn ihr jetzt so greift, mit Zeigemittel und kleinem oder Zeigemittel und Ring, ja, machen wir die Zeigemittel und kleine Version. Da muss ich hier
ich ja irgendwie bei irgendjemandem schon fast Kilometergeld beantragen, weil es so eine wahnsinnige Bewegung ist. Ja? Oder auch hier noch viel extremer ist Zeigemittelring, weil dann muss der Ringfinger von hier auf die tiefe E-Seite. Das heißt, er hat den weitesten Weg. Ja? Und auch der Zeigefinger hat einen extrem weiten Weg. Und wenn ich jetzt nochmal das mache, mit Mittelring und Kleinfinger, dann seht ihr, da passiert überhaupt nichts eigentlich. Ja? Das ist nur ein Beispiel für unendlich viele, warum es durchaus sinnvoll ist, den G-Dur so zu üben. Ich habe da auch ein spezielles Video in meinem Online-Akustik-Gitarrenkurs gemacht, einfach um das nochmal sehr deutlich zu machen, warum es einfach zweckmäßig ist, in vielen, vielen Situationen den G-Dur so zu greifen. Ja? Aber zurück zum Song. Wir haben F-Dur im ganzen Takt, in Takt 7. Dann kommt G-Dur und dann G7. Und dann sind wir schon durch. Ja? Dann geht die zweite Strophe los sozusagen. Dann spielen wir es mal zusammen. 3, 4, also F, G7. Jetzt kommt C und A. Jetzt F, G7 und einen ganzen Takt C. Jetzt wieder F, G7, C, A-Moll, F im ganzen Takt und dann G und G7. Dann geht es wieder von vorne los. Nochmal. 1, 2, 3, 4. F, G7, C, A-Moll, F, G7. Jetzt den ganzen Takt C. F, G7, C, A-Moll. Jetzt den ganzen Takt F und G und G7. Und nochmal 2, 3, 4. F, G7, C, A-Moll. F, G7 und C. C bleiben. F, G7, C, A-Moll. Jetzt F-Dur im ganzen Takt. Und jetzt G und G7. Ja, ich mache es dann noch so, dass ich bei dem C, der einen ganzen Takt dauert, mache ich dann meistens, also da ändere ich kurzzeitig das Schlagmuster. Das würde ich aber erst dann machen, wenn du dich 100% sicher mit dem Wechseln der Akkorde und dem Schlagmuster fühlst. Jo, in diesem Sinne. Ja, ich hoffe, dass ich dir ein paar Tipps zu dem Song geben konnte und dass der jetzt auch schon halbwegs passabel gut klappt. Einfach weiter dranbleiben und üben und dann wird es schon. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen, dann gib mir den Daumen hoch, das wird mir als YouTuber sehr weiterhelfen. Teile das Video, damit auch andere den Song lernen können. Abonniere meinen YouTube-Kanal, dann bleibst du immer auf dem Laufenden, was Neuerscheinungen anbelangt. Da wird sich in der nächsten Zeit noch einiges tun. Like meine Facebook-Seite, komm bei Twitter vorbei. Wenn du einen kompetenten Gitarrenlehrer suchst, ich unterrichte jetzt seit knapp 30 Jahren und kann jedem auf seinem Gitarrenweg weiterhelfen. Wenn du da Interesse dran hast, ich mache das auch über Skype, dann komm auf meine Homepage www.matz-gitarren-kurse.de. Außerdem habe ich noch ein neues Projekt am Start, das nennt sich akustikgitarrelernen.de. Da dreht sich alles um die Akustikgitarre und da wird es in der nächsten Zeit auch einige Lessons geben. Würde mich freuen, wenn du da mal vorbeischaust. Ja, dann noch viel Spaß mit dem Song, mit der Gitarre überhaupt. Einen schönen Tag und bis zum nächsten Video. Und tschüss!